Bei Can't Feel My Face von The Weeknd ist so ein geiler Effekt auf der Stimme im Refrain. Aber du weißt nicht, wie du es hinkriegen sollst? Kein Problem, ich zeig's dir nach dem Intro. Tag und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von Behind the Tracks und heute wollen wir uns mal anschauen, wie The Weeknd bei ihrem Knaller-Hit Can't Feel My Face den Effekt im Refrain auf der Stimme hingekriegt haben. Ich habe den Song als A Cappella-Cover-Version nachgebaut und war nun auch mit dem Problem konfrontiert, in Logic irgendwie diesen Effekt hinzukriegen und ich fühlte mich sofort erinnert an den Doubler-Effekt von Waves, den man für, ich weiß nicht, 50, 100 Dollar irgendwie so dazu kaufen kann und habe gedacht, was, so viel Geld gebe ich nicht aus, möchte das gerne in Logic nachbauen. Hab dann aber doch in die Trickkiste gegriffen, weil ich hatte den Effekt schon und habe dann direkt das Plugin von Waves genommen. Aber dann habe ich der Ehrgeiz gepackt und ich möchte euch heute zeigen, wie ihr den Effekt nachbauen könnt in Logic mit Boardmitteln. Denn im Netz wird zwar empfohlen, dass man Ensemble dafür nehmen soll. Das ist so ein modulierender Effekt, den man auch auf die Stimme draufpacken kann, der die Hauptstimme auch ein bisschen breiter macht. Aber letztendlich hat der bei weitem nicht so gut funktioniert wie der Doubler von Waves. Und vor allem das, was ich dir gleich zeigen werde, wie es ganz einfach auch nachzubauen ist. Aber erstmal hören wir kurz rein, worüber wir genau reden hier. Achso, vielleicht sollte ich auch sagen, worauf ihr achten sollt. Wir steigen jetzt aus der Bridge rein in den Refrain und auf der Hauptstimme ist so ein schöner Effekt, der die Stimme quasi in der Mitte hält, aber trotzdem links und rechts breit macht und das Ganze scheint so zu schwimmen und zu schweben. Also achte mal drauf, genau das meine ich. Genau, da ist die Hauptstimme und singt I Can Feel My Face und wir hören uns das Ganze mal solo an. Ich habe, wie gesagt, den Waves Doubler drauf, weil ich hatte das Plugin dann doch schon irgendwann mal gekauft in irgendeinem Affekt und schon ganz vergessen. Und das klingt mit dem Waves Doubler klingt es so. I can feel my face when I'm with you. Irgendwie ein bisschen schwebend, schwurbelig, nicht greifbar, ohne klingt es eigentlich ganz simpel. Schon nicht solo, sondern ich wollte ja den Doubler ausmachen. So. I can feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. Im Prinzip eine ganz normale Gesangsstimme, die ich aufgenommen habe. Ich habe es sehr heiß in den Röhrenamp reingefahren, damit es ein bisschen mit Röhrensättigung schon bei der Aufnahme quasi aufgenommen wird. Und ja, wenn es so ganz normal abgespielt wird, ohne den Doubler, klingt es müde, langweilig und macht nichts her. Und es gibt natürlich eine weitere Variante, wie man Doubler, heißt ja nur doppeln kann. Man singt die Stimme einfach noch ein zweites oder ein drittes Mal, verpackt sie nach links und nach rechts und schon hat man einen sehr breiten Stereo-Effekt. Aber am Ende des Tages ist das nicht der Effekt, den The Weeknd hier haben wollten oder auch nicht gemacht haben. Sie haben eine Stimme genommen und haben einen Doubler draufgepackt und wir lassen jetzt den Doubler von Waves einfach mal aus und ich zeige euch, wie man das ganz einfach nachbauen kann. Man nehme einfach die gleiche Spur, die wir hier schon mal haben und ich verdoppel die jetzt einfach mal. Mit Kommando D kann ich die gleiche Spur nochmal erstellen. Das heißt, alle Plugins sind schon reingeladen und das mache ich zweimal. Das heißt, ich habe jetzt hier zwei neue Spuren kreiert, die im Prinzip die gleichen Plugins schon enthalten, die wir vorhin auch hatten. Und die nennen wir jetzt einfach mal kurz Vox Double Links und Vox Double Rechts. Entschuldigung. Bin ein bisschen sehr erkältet ins neue Jahr reingekommen. Übrigens, frohes neues Jahr euch allen zusammen. Schön, dass ihr da seid. Aber so, jetzt haben wir links und rechts die Stimme schon mal, die Kanäle angestellt. Und jetzt kopiere ich einfach nochmal das Audiomaterial auch mal rüber. Kurze Unterbrechung, Sekunde. So, da sind wir wieder, Stimme geölt, jetzt kann es wieder einigermaßen durchlaufen. So, wo waren wir stehen geblieben? Wir haben die beiden Spuren erstellt und nach links und rechts verteilt. Das heißt, wir haben jetzt zwei identische Kanäle und da packen wir jetzt, damit das auch ganz identisch ist, einfach nochmal das Audiomaterial auch drauf. Ich halte die Alt-Taste, ziehe es hier, nachdem ich es markiert habe, einfach runter und kopiere das Audiomaterial nochmal mit der Alt-Taste hier runter. So, das heißt, wir haben jetzt zwei zusätzliche identische Kanäle gemacht und das Material drauf gepackt und jetzt
kommen wir zum eigentlichen Doubler-Effekt. Was macht so ein Doubler eigentlich? So ein Doubler macht im Prinzip eine leichte Verstimmung, wirklich eine sehr leichte Verstimmung, eigentlich nur im Cent-Bereich und eine leichte, zum Zweiten eine Verzögerung, aber auch wirklich nur im Millisekunden-Bereich. Und das links und rechts unterschiedlich, wirklich ganz leicht nur. Und das machen wir jetzt hier auch ganz einfach, indem wir hier auf der linken Seite zunächst einmal einen Pitch reinladen, den Pitch-Shifter von Logic, der ist ja hier eingebaut und den stellen wir mal von 7 Halbtönen um auf, sagen wir mal, minus 6 Cent. Und machen dann hier den Mix auf 100%, damit auch das komplette Signal verstimmt wird. Und als Zweites laden wir noch ein Delay rein. Ich nehme ein Tape-Delay, das ist Mono. Das macht es ganz einfach, weil wir ja sowieso links und rechts außen gepannt haben und das Ganze Mono gemacht haben. Und da stellen wir dann erstmal das Feedback auf 0. Wir wollen nur eine Wiederholung. Dann befreien wir das Delay von seiner Temposynchronisierung und stellen hier mal 10 Millisekunden ein. Dann noch den Low-Cut, sowas weiß ich, bei knapp 200 Hertz oder so kann man den setzen. Dann müssen wir noch das trockene Signal wegmachen und das verzögerte Signal volle Pulle rein. Das heißt, wir haben jetzt auf der linken Seite ein um 10 Millisekunden verzögertes Signal, das noch um 6 Cent verstimmt wurde, nach unten verstimmt wurde. Und das Ganze machen wir jetzt auch auf der rechten Seite. Schieben einfach die Effekte hier rüber, halt wieder die Alt-Taste und das Tape-Delay auch rüber. Und jetzt werden hier nur die Parameter geändert. Jetzt ist das Ganze nicht auf der rechten Seite nicht minus 6 Cent nach unten verstimmt, sondern 6 Cent nach oben. Das heißt, wir haben jetzt eine Differenz zwischen dem linken und dem rechten Kanal von 12 Cent und jeweils 6 Cent zum Hauptsignal. Und das Tape-Delay stellen wir mal auf einen anderen Wert ein und sagen wir mal auf 20 Millisekunden. Dadurch haben wir jetzt links und rechts zwei verschiedene Kanäle mit leicht unterschiedlichem Signal. Und was ich jetzt noch hier mache, ist beim Equalizer, den ich hier habe, machen wir noch eine Höhenanhebung und zwar über das gesamte Signal. Dazu kann ich hier am besten den Shifter hier nehmen und stelle den mal auf, sagen wir mal, 1400 Hertz ein und heb hier um satte 4 dB an. Das mache ich auf beiden Seiten. Dadurch haben wir das Signal links und rechts etwas höhenreicher gestaltet. Dadurch kann es dann auch ein bisschen mehr scheinen und kriegt so ein bisschen mehr Glanz. Und ist der rechte? Da ist der rechte. Dann machen wir das auch. Und im Prinzip sollte es damit schon passiert sein. Das heißt, wir haben jetzt im Prinzip alles nachgebaut, was man mit einem Plugin jetzt machen könnte. Nämlich dem Doubler von Waves, indem wir hier einfach zwei weitere Kanäle erschaffen haben. Ich pack die jetzt noch zusammen. Und zwar einen Spurstapel erzeuge ich hier. Warum? Weil ich dann quasi mit einem Fader, den nehme ich mal kurz hier, Vox Doubler, mit einem Fader im Prinzip den Effekt dazufahren kann. Einige würden jetzt sagen, warum machst du nicht einfach das über einen Cent und regelst einfach aus der Hauptstimme heraus mit zwei Cents irgendwie links und rechts. Ich habe einfach gerne einen Fader unter der Hand und damit kann ich das Signal jetzt einfach dazu steuern. Und wir fahren jetzt einfach mal ab und hören mal, wie weit wir das dazu mischen müssen. I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. Oh, I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. Klingt schon ganz ordentlich. Warum sind denn jetzt da so viele Delays drauf? Habe ich was vergessen? Nee, nass, hier, Feedback so. Nee, müsste eigentlich klappen. Dann hören wir uns das Ganze mal jetzt im Mix an. Und gucken mal, wie es im Vergleich zum Waves-Doubler performt. I can feel my face when I'm with you. I can feel my face, but I love it. Ich bin eigentlich ganz zufrieden. Wir hören nochmal kurz rein, wie es mit dem Original-Doubler klingt. Ich mache den nachgebauten mal aus. Und nochmal mit dem nachgebauten. I can feel my face when I'm with you, but I love.
klingt ein bisschen anders, aber dafür, dass es jetzt keinen Cent gekostet hat, kann man schon ganz gut damit zufrieden sein. Vielleicht spielt man nochmal ein bisschen mit dem Equalizer, damit man es nicht ganz so dramatisch macht, und vielleicht kann man auch nochmal ein anderes Delay ausprobieren. Aber im Prinzip ist es das, wie ein Doubler funktioniert. Leichte Verstimmung links und rechts, leichte Verzögerung links und rechts, und schon hat man zusätzliche Effekte, die bei Logic nicht eingebaut sind. Wenn es dir gefallen hat, gib mir einen Daumen nach oben. Wenn du noch Anregungen hast oder einen anderen Tipp hast, wie man es vielleicht erzeugen kann, dann schreib es mir unten in die Kommentare. Ich würde mich freuen, wenn wir uns nächste Woche wiedersehen. Mit einem Abo bleibst du auf dem Laufenden, und wir verabschieden uns jetzt hier zusammen in die nächste Woche rein, in die erste Woche des Jahres, und ich wünsche euch alles Beste, was ihr haben könnt. Bis dann, Yassas.